So, wir stehen jetzt vor dem ersten Spiel in der Gruppenphase. Die äußeren Bedingungen perfekt, viele Zuschauer sind da, die Mannschaften sind gut eingestellt, die Trainer haben sich ihre Taktik überlegt. Tja, wie ist denn die Ausgangsposition für die heutige Partie, Sebastian? Da kann man schwer sagen, Tom. Ich denke, dass beide Trainer ein wenig taktieren werden, denn gerade im ersten Spiel dieser Gruppenphase weiß man noch nicht ganz genau, wo man steht, und man möchte natürlich unbedingt mit einem Sieg beginnen, um die Ausgangsposition deutlich zu verbessern. Ja, Freistoß, unnötige Aktion hier vom Abwehrspieler. Ja, ein gutes Stellungsspiel des Torhüters. Er hat den Ball. Gut gemacht vom Keeper. Gute Abwehrleistung. Den Ball in die eigenen Reihen zurückerobert. Ja, also das war schon eine Spur von Optimismus, die bei diesem Schuss mit dabei war. Aus der Distanz. Ja, technisch sauber sein Kopfballspiel. Ja, die Fahne des Schiedsrichterassistenten ist oben. Freistoß. Ja, der Torhüter mit gutem Stellungsspiel. Und weiter geht's. Ein Weltklasse-Pass. Ja, da haben sie sich den Ball gleich wieder zurückerobert. Und zu Recht unterbricht der Schiedsrichter die Begegnung hier mit dem Freistoßpfiff. Der Ball streift am Pfosten vorbei. Ja, schön, wie er den Ball weiterleitet. Ja, klasse Abwehr des Keepers. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. Und so sieht ein Pass aus. So, jetzt muss der Schiedsrichter aufpassen. Gibt Freistoß nach dieser Grätsche. Das Spiel wird härter. Und der Kopfball sorgt erstmal für Ruhe. Ah, gefällt dem Trainer. Und irgendwie bringt der Verteidiger da noch einen Fuß. Und das war nicht von schlechten Eltern. Schuss aus der Distanz. Ja, sowas kann der Torhüter mit der nötigen Gelassenheit zur Kenntnis nehmen. Der Spieler so leicht macht, bitteschön, schon an den Ball. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. Weltklasse, solche Bälle hat nicht jeder drauf. Ja, das ist ja ein Kinderspiel für den Verteidiger. Das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Ah, muss er sich da beklagen, so hart wie er in den Zweikampf geht? Natürlich nicht. Die gelbe Karte erfolgt korrekt. Ja, da kann ich ja sogar von Glück reden, dass er für dieses Foul nur gelb sieht. Das war ein richtig böses Foul. Mein lieber Mann, was für ein Zweikampfverhalten. Ja, da hat er den Braten gerochen. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. So, gelb, damit ist er jetzt verwarnt und muss ab jetzt aufpassen. Oh, da haben sie Glück gehabt. Der Ball geht an die Latte.
Ja, so sieht ein klasse Pass aus. Und der Verteidiger stand genau in der Schussbahn, fälscht den Ball ab. Und schon ist der Ball weg. Fantastisch die Parade. Da muss er sich ganz lang machen. Der Ball ist im Aus, das gibt Eckball. Los, schieß, Junge. Ja, gut abgewehrt, aber noch nicht geklärt. Jetzt schauen wir uns nochmal die Slow-Mo an. Ja, der war abseits. Das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Ja, den muss er als guter Torhüter auch haben, den Ball. Klasse Zuspiel, jetzt hat er Raum. Gut per Kopf weitergeleitet. Und aus diesem langen Ball könnte sich eine gefährliche Situation ergeben. Ja, das Kopfballspiel, das beherrscht er wie aus dem Lehrbuch. Und die ist drin und glauben Sie mir, man versteht hier sein eigenes Wort nicht mehr. Ja, das ist Weltklasse Fußball. Was für ein Tor. Ja, eben stand sie noch selbst am Rande eines Gegentores und jetzt haben sie selber ein Tor gemacht. Und quasi mit dem Halbzeitpfiff gelingt ihnen hier das erste Tor. Und das war clever gepasst. Das war ein guter Kopfball. Ja, die Situation richtig eingeschätzt und zunächst mal die Gefahr bereinigt. So, Schiedsrichter pfeift die erste Hälfte ab, Spielstand 1:0. Also diese Partie wäre nicht so eng, wenn das Team seine Überlegenheit im Mittelfeld besser ausgenutzt hätte. Die zweiten 45 Minuten können beginnen. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Die Spieler sind alle da. Auf geht's. Ja, klasse. Direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. Also da müssen sie sich schon ein bisschen was anderes einfallen lassen, wenn sie hier den Torhüter in Verlegenheit bringen wollen. Weiter Abwurf des Torwarts. Es ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Also wenn das kein Strafstoß war, dann weiß ich es auch nicht. Und der Schiedsrichter sieht das genauso. Führung hin oder her, so nachlässig darf man in der eigenen Abwehr nicht agieren. So, in welche Ecke will er schießen? Und er scheitert, nicht verwandelt. Und jetzt, er ist der Elfmeterspezialist und das hat er unter Beweis gestellt. Das hat er gut gesehen. Der Schiedsrichter hatte einen Foul gesehen und entscheidet auf Freistoß. Zieh ab, Junge! Ja, normalerweise liebt er es ja mit der Flanke. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Riesenmöglichkeit. Und der ist drin. Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht.
Ja, und jetzt hat er die Möglichkeit, in einem Spiel 3 Treffer zu erzielen. Klug gespielt. Oh, da hat sein Gegenspieler aber geschlafen. Was für ein Schuss aus der Distanz. Und das ist unglaublich. Das Stadion explodiert förmlich hier nach diesem Tor. Das ist doch perfekt gemacht. Den trifft er doch blendend. Das ist das Tor des Monats. So, das ist hier ein offener Schlagabtausch beider Mannschaften. Ausgleichstreffer. Mein lieber Mann, genau richtig gespielt. Ja, das wäre überhaupt kein Problem für den Torhüter, diese Flanke. Und da sieht man wieder die Klasse dieses Spielers, gerade auch bei den langen Bällen. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Und nach dieser rüden Attacke muss es natürlich Elfmeter geben. Elfmeter zu Recht und genau so eine Entscheidung kann das Spiel natürlich in die eine oder die andere Richtung lenken. So, jetzt gibt es also den Elfmeter. Und das sah richtig gut aus. Ja, rüdes Foul und Sie sehen es, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Und der Schiedsrichter greift in die Tasche und gelb. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Ich kann von hier unten sehen, dass sich noch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schuss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Gut aufgepasst, aufmerksam, die Situation richtig eingeschätzt, den Ball zurückerobert. Er gehört zu seinen Stärken, das Kopfballspiel. Ein langes Zuspiel hier, klasse. Schönes, langes Zuspiel. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? Ja, ich weiß gar nicht, warum der Spieler hier meckert. Das war eine ganz klare gelbe Karte und die gibt's auch. Schon wieder eine gelbe Karte für das Team. Also die Mannschaft muss sich jetzt aber allmählich zurückhalten. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld. Damit der zweite Wechsel heute. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Achtung, jetzt brennt's. Und jetzt muss der Trainer reagieren, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Und der Torwart schlägt ihn auf den Flügel ab. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Ja, und der Flankenball war ja viel zu dicht vors Tor gezogen. Überhaupt kein Problem für den Keeper. Und der Torwart denkt sich bloß erstmal raus aus der Gefahrenzone. Ja, das war ein rüdes Foulspiel. Ich weiß auch nicht, aber der Schiedsrichter sieht keine Veranlassung da, die gelbe Karte zu zücken, nur Freistoß. Ja, wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Und da werden wir jetzt wohl gleich mindestens eine Auswechslung erleben. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Gutes Stellungsspiel des Abwehrspielers.
und deswegen kam er noch rechtzeitig dazwischen. Sowas kann der Schiedsrichter natürlich nicht durchgehen lassen. Er gibt gelb. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Ja, Tom, ich finde ohnehin, dass der Schiedsrichter heute eine richtig schwere Aufgabe hat. Schon wieder so eine rüde Attacke und völlig zu Recht wieder gelb. Die Mauer stand goldrichtig. Ja, der Schiedsrichter entscheidet auf Eckball und jetzt müssen sich die Verteidiger erstmal um die Angreifer kümmern. Ja, und jetzt versuchen sie natürlich jegliche Gefahr vom Tor fernzuhalten und das klappt ganz super. So, das war's und ich glaube, sie sind froh, dass der Schiedsrichter hier nicht hat weiter nachspielen lassen. Es wurde verdammt knapp, aber am Ende haben sie... Und ich glaube, keiner von denen, die da jetzt unten den Platz verlassen, mit enttäuschten Gesichtern, wird es noch riskieren, bei diesem Resultat auf die Anzeigetafel zu gucken. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.